Räbenlichtli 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 Grüße als Kier Bogaaschi In der dunklen Nacht Lade Stahneschli Scheint da muss mein Lichtli Schöner Räbenzeit Grüße als Kier Absepp für Wies O russisches Meer Tschüss Hi Grüße als Kleiner Linde, Kleiner A ... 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 Jetzt haben wir Besuch bei den Räbenlichtli ... ... ... ... Stopp! Hi So seidhab dich grad Tischtennis seid Oder ist sie? Jiggy Polka Jiggy Polka Jiggy Polka Heidi, Heidi Jiggy Polka So, jetzt sind wir wieder am Heuen. Und das hat Freude. Es gab vier Tage Sonne. Und die riechen so gut. Tschüss. Die Füße geschnitten. Geist das auch gut? Ja, ja. Ich habe alle Tiere, die nicht rendieren. Glabosch. Tschüss. Neue Chichi Baby. Ein einziger. Gott sei Dank. Ich habe so viele. Ich habe schon 40 Chichillas. Tschüss. Und das war!. Mit ihr? Mull greater ist forests. Dann Pihrью dich. Tschüss! Viel Fasen sind wir gut. Inger Bernd Looks. Jezu Sie haben noch ganz lange elfes. Hi, Mika hat mein Baby bekommen. Oh, what? Überraschung, Sonnenschein, Nachmittag in der Sonne. Happy birthday to me, happy birthday with. So, so sieht es aus in der Schweiz. Unsere Handmaschine ist geschnitten und schöne. Hallo zum heutigen Winter. Schön. Wow. Wow. Was ist das? Gut. Jetzt essen wir Tobias. Was kommt jetzt hier hin? Ist das so neu? Wow. Schau. Wie kannst du das an? Komm anpassen. Geil. Oh, hier sind wir drin. Oh, erst einmal angefahren. Mit Hund. So weisst es besser heissen. Franzi und Heidi. Was habe ich gesagt? Franzi. Franzi und Heidi. Und Heidi. Mit Hund. Mit Hund. Mit Hund. Mit Hund. Die Kinder kann man den Humphreist machen. Die Kinder kann man nicht vorstellen. Mit Hund. Komm. In Tirol ist es gut. Oktober feiern. Oktober fest. Stimmung. Tirol ist oben. Grüße so kleine. Meine Koppelstiefel. Wo ist Mietzi? Wo ist Mietzi? Ja. Alle sind Mietzi. Fünf Hunde und Katzen. Es sind ganz süße. Drei neue. Es sind Babys. Jetzt sind sie fast schon gross. So schön gehört. So schön gehört. So schön. Ich bin medisch. Ich bin medisch. Ich bin medisch. So schön. Oh, da hat es ganz viele so große Schnecken. Habe ich ja noch nie gesehen in Schweden. Wunderschön. Und keine Leute. Niemolet, neu gemalt. Das ist jetzt der letzte Sommer. In diesem Sommer neu gemalt. Und da ist das Hübsche. Das Kinderhaus, gelb. Alles neu gemalt. Sieht so super aus jetzt. Die zwei kleinen Häuschen, wie neu. Neu gekauft. In der Trichelpader. Meine drei Schildkröte im Schildkrattgarten. Extra von dem Haus, auch hinter dem Haus. Oh, die hat es knapp geschafft. Das ist das. Das ist das. Ich bin sehr schön. Ich bin sehr schön. Ich bin sehr schön. Das war mein Herz. Und ich muss nicht gehen. Wir kommen von Skara. Das war Marktplatz für Stöden. Ich passe auf mit kleinen Kleidern. Hej, es ist Sommer. Nästan. Fina äppleträdblommar. Das ist das beste äppleträdet ich habe. Das geht gerne runter. Und hier sind sie klein. So her. Oh ja. Die sind die anderen. Alle enthungen. Mika. Mika kann ganz hohe Kulpen. 1,80m oder Anlauf. So süss. photos, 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 photos come in in. Es ist schon ein paar klatschen. Overwatch, der ist sie nicht. Vorher. Vorher. Nichts, dass man kann nicht darum knucken. Aber ich kann nicht. Das ist die Viermannschance. Das ist der Mieke mit den Zähnen. Jetzt kommt der Zähne. Jetzt sind dich alleine gehören, ihr seid der Vierter. Ja. Kann man eigentlich den Schwanz kürzen, weil es dreckig ist? Ich hatte es schon im Hals, das ist die Vierter. Das ist wie ein Fächer. Das ist die Vierter. Ja, es ist die Vierter. Der ist ein Fächer habe. Die Vierter. Die Vierter. Die Vierter. Die Vierter. Die Vierter. Oh! Oh, ich bin schon noch geheben dicht. Oh, Achtung Vogelchen. Komm, Herr Kollege. Was hat er jetzt für ein Bruder? Komm. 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 Mika, komm. Ja, gut, in die Richtung musst du rechnen. Jawohl, jawohl, jawohl. Jetzt musst du aber die Leine noch loswerden. Komm, bitte. Wie geht es dir? Ja, das ist Mika, Mika. Sommerfridschor. Tschüss. Komm, Nummer 1. So süß, das ist mein Hund. Wie ein kleiner Bärchen. Ja. So süß, drei haben wir überlebt. Hallo haben wir überlebt. Ja, dank der anderen Mama haben wir eine Milch nehmen. Und ich habe drei oder dritte Milch gegeben. So, das ist unser vierter Geissbaby. Ja, wir haben einen Kurs. Zuerst drei haben wir noch einen. Und so schön hier. Ganz eine dichtige Mama. Tschüss. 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 Ich bin ein bisschen. Ich habe es schon zwei. Schau, wie schön. Zwei grosse, relativ grosse. Tschüss. Tschüss. So, jetzt ist Pelz. Jetzt haben wir ja Schnee. Jetzt haben wir ganz schöne Pelz. Ich habe so einen Tschech. Hier haben wir jetzt einen ganz schönen Strümpel dazu. Sieht fast aus wie ein Film. Und der ist so schön ruhig. Hoi, Bocki. Und der schaut schön für die anderen. Mr. Bock. Tschüss. Jesu Abend. Tag, Scha muita. Ich bin froh. Bye bye. Mal拿 cinco. rigoパ Thirty aięcy, submit ein Hiller Seín. Did kort movement.